Merhabalar. Ben Ayşe Selek. İsviçre'de yaşıyorum. Sandıkal oturuyorum. Ve oturduğum kasabanın adı da Bux. Liechtenstein'e çok yakınım. 1999, 11 Ağustos güneş tutulması yaşanmıştı bütün dünyada. O tarihte benim de dünyam tutuldu. Sankal'ın hastanesine Herhangi bir öylesine ehliyet alacaktım, ehliyet göz kontrollerinden geçtim, ehliyet almak için orada göz testleri yapılması gerekiyordu. Göz kontrollerinden geçtim ve test yapan doktorum, bende bir şeylerden şüphelenmiş, Satka Hanım Hastanesi'nden randevu alacağımı söylemişti. Nereden bileyim ben başıma böyle bir şeyin geleceğini? 11 Ağustos 1999 Retinitis Pigmentosa teşhisi konuldu bana. Hiç duymadım bugüne kadar. Ne olduğunu da bilmiyordum. Tavuk karısı, Türkçe tabiriyle bunun tedavisi olmadığını söylediler. Çaresi olmadığını söylediler. Bir yıl içerisinde de gözlerini tamamen kaybedeceğini söylediler ve St. Gallen Hastanesi Dr. Dörig, onu asla unutamam, hiçbir bilgisi olmadan o gün benim dünyamı kararttı. Ama gel gelelim, 11 yıl geçti. Pes etmedik, araştırdık, takip ettik. Biraz da oğlum retinitis pigmentosa sayfası, sayfasına girmiş. Yıllardır benim haberim olmadan Çaresi var mı diye araştırmış. Ta ki iki ay öncesine kadar. İş yerinden bürosundan bana telefon açtı. Anne dedi mucize. Retinitis pigmentosa hastalığının çaresi bulunmuş. İnanmadım. Dedim oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Anne dedi bu konu üzerinde dalga geçilmeyeceğini çok iyi biliyorum nerede bulunmuş biliyor musun dedi. İstanbul'da. Kim bulmuş biliyor musun dedi. Türk hoca bulmuş, doktor bulmuş. Ben bir çığlık attım, arkasından da gözyaşları. Ne ağladığımı da bilmiyorum. Sevinçten mi, üzüntüden mi, mutluluktan mı, heyecandan mı, hiçbir şey bilmiyorum. Ama çok sevindim, çok heyecanlandım. Oğlum da dayanamadı. Anne dedi, ben telefonda dedi, seni bu şekilde bırakamam ben eve geliyorum. Laptop'tan dedi, internet sayfasından dedi, ben sana dedim göstereceğim, beraber bakacağız ve bana inanacaksın dedi. Doktorun adı Osman Fraslı ve İstanbul'da bunun çaresi var anne dedi. Ve dediği gibi de bir saat sonra evde oldu. Ve bana gösterdiği şuydu. gerçekten tedavisinin olduğunu, çaresinin bulunduğunu işte o zaman inandım. Ve hemen İstanbul'u Doktor Osman Fırat'ın kliniğini aradım ve bir görüşme yaptım. Evet var dediler, çaresi var dediler. Ben bir çığlık attım, oğlum, iki oğlum da benim boynuma sarıldı. Anneciğim, Artık kurtuluyorsun anneciğim. Senin için hayat devam edecek. Karanlıkta kalmayacaksın. Kör olmayacaksın anneciğim. Ve onların istekleriyle, arzularıyla ben İstanbul'a geldim. Ve Osman Fıratlı kliniğini kapısını açtım. Çok güzeldi karşılandım. Sıcaklık, yürekten dostluk. İlk seansa girdiğimde göz tutamadım. Orada küçücük çocukları görünce çok üzüldü. Ya dedim ben ne kadar egoist bir insanmışım. Küçücük, minnacık çocuklar, tavuk karası, retinitis pigmentosa hastası. Ben 29 yaşına kadar dünyayı çok güzel görmüşüm. 29 yaşından sonra yavaş yavaş dünyam kararmış. Öyle bir duygusallaştım, ağladım. Sonra bir tedavi başladı. Her gün, her gün, her seanstan sonra şuna inandım ki gözlerim daha da iyiye gidiyor. Daha fazla görmeye başladım. Renkleri daha iyi seçmeye başladım. Ve lakin gelelim ilk ay sonrasına. Bugün diyebilirim ki benim gözlerim tünel dedikleri, tünel bilik dedikleri İsviçre'li tabiriyle tünelden bakıyormuş gibi gören gözlerim şu anda çok güzel görüyor. Yüzde seksen düzenle var. Bunları ben göstereceğim. %80 e, tedavimin bana cevap verdiğini e, daha önceki filmlerimi ve sonraki filmlerimi size göstereceğim ve inanın temenni gerçekten sizin de pes etmemeniz, hayata küsmemeniz bu tedavinin çaresi bulundu artık gözyaşı yok, karanlık yok bu çareyi de bulan bizim doktorumuz, bir Türk doktoru, Osman Fıratlı ve dünyanın öbür ucunda değil, İstanbul'da, Türkiye'de, Hier zeige ich euch mein Sehfeld, Gesichtsfeld und das ist ein Tunnelblick. Das habe ich äh, in Zürich Universitätsklinik, äh, Augenpoliklinik genau gesagt, habe ich das auch gesehen. Dort wurde mir gesagt, dass es ein Tunnelblick ist und dass es immer noch weiter fortschreiten wird und dass ich schlussendlich nichts mehr sehen werde und dass man mir sogar blindenstock empfohlen hat und dass ich mich daran gewöhnen sollte blind zu leben dass ich blindenschrift lernen sollte so schnell wie möglich es hatte nicht lange zeit das habe ich verstanden und ich habe ausdrücklich immer wieder gefragt gibt es keine chance zum behandlung nein leider nicht zürich Universitätsklinik, poly augenklinik hat mir das ausdrücklich sicher ca. 10 mal wiederholt. Und das ist jetzt zwei Monate später. Zwei Monate später bin ich jetzt hier in Istanbul und bei Klinik Osman Fratle. Und das ist jetzt auch meine rechte Auge vor zwei Monaten. Den Tunnelblick, den kleinen Gesichtsfeld habt ihr ja auch gesehen. Ich sehe nur den Zentrum und gar nichts mehr. Und das ist wieder mein recht Auge, nach der Behandlung. Das heißt, nach 20 Lektionen, zwei Monaten später. Zwei Monate vorher und zwei Monate später. Der Unterschied, ich habe keinen Tunnelblick mehr. Die schwarzen Flecken sind sehr, sehr schwach. Also, was Schwarz heißt, die Schwarz sieht nichts. Und da habe ich Rot, Orange, Grün, das heißt, ich sehe, Violett ist sehr schwach, es kommt noch mehr, das ist ein Zeichen. Dort noch, wo Violett ist, wird es rot sein. Und dort, wo rot ist, sehe ich sehr stark. Und orange ist sehr gut für mich und grün. Und das Gelbe, das Gelbe heißt für mich, ich sehe 100%. Und das heißt im Moment für mich ein neues Anfang. Das heißt, zweite Frühling. Zweites Leben fängt für mich an. Ich werde mich noch weiter mich behandeln lassen beim Osman frattler Klinik und ich werde noch weitere zwei Monate machen, dass ich wirklich diese schwarzen Flecken auch weg habe. Dann sehe ich gar nichts mehr schwarz, sondern 100 wie jeder Mensch. Und mit diesem Gesichtsfeld, mit diesem Gesichtsfeld, nicht mit diesem Tunnelblick, Kehre ich in die Schweiz zurück und ich habe 1. Dezember in Universitätsklinik, Polyaugenklinik, einen Termin und ich werde das dem Professor, dem Augenarzt zeigen, was für ein Unterschied. Und mir wurde gesagt, es gibt keine Behandlung. Ich kann das nur so bestätigen, überzeugen. Ich habe es. Wirklich selber nicht geglaubt am Anfang, aber es ist so. Ich sehe in der Nacht sehr, sehr, sehr besser. Ich kann mich frei bewegen. Ich kann auf die Straße gehen und ich kann jetzt wieder, auch in Winterzeit, wenn es schnell wieder dunkel wird. Nachmittag 5 Uhr ist es schon dunkel. Und für mich war Nachmittag, wenn die Sonne untergeht, schon der Tag vorbei. Und jetzt sage ich, ich kann jeden Job annehmen, weil ich in der Nacht auch sehe. Ich muss nicht schnell wieder nach Hause, ich muss nicht mich so organisieren, dass ich nicht in Dunkelheit draußen bleibe. Und ich kann euch nur sagen, mein Leben fängt zweites Mal neu an. Dank Dr. Osman Fratle. Und es ist nicht Ende vom Welt, sondern es ist in der Türkei, in wunderschönen Istanbul, in Klinik, wo sehr schön eingerichtet ist, komfortabel und es wird für euch wirklich sehr gut organisiert. Ihr habt keine Probleme hier. Ich kann euch nur das versprechen und ich kann euch nur das sagen. Es bringt etwas, es bringt wirklich etwas. Gebt nicht auf und geht soweit es geht weiter und kommt hierher und lasst euch behandeln. Ich danke euch vielmals und ich hoffe, dass ich überzeugend gewirkt habe. Ich will nur, dass ihr nicht in Dunkelheit bleibt, sondern auch den Licht wieder überkommt, wo wir vornherein schon gehabt haben. Ich wünsche euch noch schöne Zeit und auf Wiedersehen. Also, da bin ich wieder, die Frau Selig. Sie konnte nicht aufgeben. Also, sie hat. Jetzt noch die rechte Auge gezeigt. Jetzt kommt die linke Auge. Das ist auch jetzt vorher vor der Behandlung. Meine linke Auge war ja auch Tunnelblick. Ihr seht hier ringsum schwarz. Und ich sehe nur ganz schwach im Zentrum. Das war vor zwei Monaten vor der Behandlung. Und jetzt nach der Behandlung. Mein linker Auge ist ziemlich offen. Ich sehe schaut hier, ganz wenig schwarz und ich habe wirklich diese orange und gelbe grüne Farben, wo vorher ja wirklich sehr schwach war und seht ihr, das heißt für mich, dass ich in der Nacht auch leben werde. Ich muss mich nicht in der Nacht in meine Wohnung verstecken. Dass ich ja nicht mich irgendwo verletze, wenn ich draußen gehe oder wenn ich stolpere oder wenn ich mich anschlage, wenn ich etwas nicht sehe, ich kann die Straße, wenn ich laufe, sehr gut sehen. Und ich kann meine Hindernisse vorher merken und ich muss mich nicht alles speichern. Ihr versteht mich am besten, weil ihr habt das gleiche Problem, was ich hier auch habe. Wir müssen nicht mehr alles aufspeichern. Wir müssen nicht mehr Tag durch, durch die Straße gehen, wenn es dunkel wird, wenn wir ja spät nach Hause gehen, wenn es dunkel wird, dass wir stolpern oder dass wir etwas nicht bemerken, dass die Gefahr verschwindet. Tunnelblick, vor zwei Monaten, zwei Monate später, nach der Behandlung, ein wunderbares Seefeld, offen und ich kann sagen, nach zwei Monaten später, wird es noch besser. Die schwarzen Flecken werden verschwinden, dann sehe ich 100%. Ich danke euch sehr und ich verabschiede mich. Ich hoffentlich treffen wir uns in diesem Klinik bei Osman Fratle und in Istanbul. Vielleicht machen wir ja alle zusammen mal einen Ausflug. Einen schönen Tag noch.